Am Wochenende scheint am Samstag vielerorts die Sonne, am Sonntag wird es aber wieder gewittrig. Die Regenfälle von Tief Arno ziehen in der Nacht zu Sonntag auch im Nordosten ab. Tief Arno hat ja in den vergangenen Tagen Unwetter und Überschwemmungen nach Deutschland gebracht. Der Samstag dagegen wird trocken und vielerorts auch sonnig. Im Laufe des Tages nähert sich dann aber von Westen her das nächste Tiefdruckgebiet. Es zieht Bewölkung auf und erste Schauer sind möglich. Am Abend fängt es dann im Westen Deutschlands an zu gewittern. Diese Gewitter ziehen im Lauf des Sonntags mit dem Tiefdruckgebiet über Deutschland hinweg. Am sonnigsten ist es am Samstag in einem Streifen vom Nordwesten Deutschlands bis in den Südosten. Am Sonntag bleibt es dann am ehesten im Westen und im Nordosten trocken. Die Temperaturen sind am Samstag im Nordwesten am kühlsten bei gut 20 Grad. Ansonsten liegen die Temperaturen verbreitet bei 24 bis 27 Grad. Am Sonntag ist es dann im Nordosten bei an die 30 Grad am wärmsten. Weiter westlich hat sich kühlere Luft durchgesetzt und die Temperaturen liegen bei 17 bis 23 Grad. Die besten Vorhersagen für einen Ort finden Sie auf weather.com.